Hallo und herzlich willkommen bei mir auf Kidswitch. Heute ist einer meiner absoluten Lieblingsfeiertage. Es ist 1. August und zur Feier vom Tag verrate ich euch meinem Grossi ihr Meertrübeli-Kuchenrezept. Ich war nämlich ganz viel beim Grossi und im Sommer haben wir immer tonnenweise Meertrübeli müssen ablesen und als Belohnung hat es ihr einen mega feinen Kuchen gegeben und da ich ja eh so ein bisschen eine Saure bin, ist das der absolut perfekte Kuchen für mich. Ich habe jetzt hier ein Kuchenblech vorbereitet mit Blätterteig drin. Man kann natürlich auch Kuchenteig nehmen, etc., etc., was man gerne hat. Und jetzt stiche ich hier mit dieser Gabel ganz viele Löcher rein. Dann kommen hier so gehackte Haselnüsse drauf. Auf die Haselnüsse kommen die feinen Johannisbeeren oder eben Meertrübeli. Jetzt komme ich zum Guss und für das habe ich Halbrahm genommen. Mein Grossi würde jetzt irgendwie Vollfettrahm nehmen von Schollkäse. Ich bin da muss ein bisschen schlenker unterwegs sein, darum einfach Halbrahm. Da kommen 2 Eier rein, Zucker. Ich habe jetzt hier noch eine Vanillemühle und da noch ein bisschen Vanillearoma dazugeben. Alles gut mixen. Beim Meertrübeli-Kuchen ist es wichtig, dass man den Guss auf die Meertrübeli drüber gibt und nicht so wie zum Beispiel beim Äpfelkuchen zuerst in den Ofen rein tut und dann drauf tut. Der Meertrübeli-Kuchen kommt jetzt etwa bei 200 Grad 30 bis 35 Minuten in den Backofen. Und jetzt währenddessen mache ich noch eine passende Deko zum 1. August. Nachdem der Kuchen aus dem Backofen ist gekommen, habe ich ihn ein bisschen abgehalten und mit Marzipan so ein Schweizer Kreuz drauf gemacht und jetzt ist doch das ein wunderbares Dessert für den 1. August. Und jetzt geht es ans Probieren und schmecken tut es im Fall schon ein bisschen wie bei Grossi in der Backstube. Genau gleich wie in Grossis Küche. Und eben, ich liebe die Säure. Das ist wirklich nicht so ein süßer Kuchen, so ein spritziger, feiner, super Kuchen. Ich würde euch den wirklich empfehlen und merci viel mal fürs Zuschauen und ich wünsche euch einen wunderbaren 1. August. Feiert, habt es schön, grillt gut, esst gut und bis zum nächsten Mal. Tschüss!